Die Rosen im Garten von Ernst Stadler. Die Rosen im Garten blühen zum zweiten Mal. Täglich schießen sie in dicken Bündeln in die Sonne. Aber die schwelgerische Zartheit ist dahin, mit der ihr erstes Blühen sich im Hof des weiß- und roten Sternenfeuers wiegte. Sie springen gieriger, wie aus aufgerissenen Adern strömend, über das heftig aufgeschwellte Fleisch der Blätter. Ihr wildes Blühen ist wie Todesröcheln, das der vergehende Sommer in das ungewisse Licht des Herbstes trägt.